kurz was, ein kleines Bild zur Aufmunterung. Vielleicht kennt der eine oder andere dieses Bild. Vielleicht ist es da auch genau andersrum. Ja, das, bei mir war es immer genauso. Ja, meine Lebensgefährtin konnte immer nicht schlafen und ich habe geschnarcht. Kurz zu meiner Person. Ich bin 46 Jahre alt. Ich bin ehemaliger Profischnarcher, also ich kann richtig, richtig laut schnarchen. Und da bin ich nicht allein auf der Welt. 60% aller Männer über 40 fangen an zu schnarchen, bei den Frauen sind 40%. Ja, aber was sind denn die Folgen des Schnarchens? Zum einen für sich selber, man ist am nächsten Tag, wenn man geschlafen hat, nicht so ausgeruht, man ist ein bisschen abgeschlagen, vielleicht ein bisschen hektisch. Ja, das sind vielleicht so Luxusprobleme, aber zum anderen hat man auch Probleme in der Art, dass sich ein hoher Blutdruck einstellen kann, das Herzinfarktrisiko ist höher, das Schlaganfallrisiko ist höher. Aber nicht nur für einen selber hat es Auswirkungen, sondern auch für den Partner. Der Partner wacht ja nachts auch auf, hat im Prinzip mit denselben Folgen zu kämpfen. Und das Paradoxe ist eigentlich noch, dass die Frauen oft, wenn ihre Männer schnarchen, nicht die Männer aufwecken, sondern selber versuchen, leise in den Schlaf zu kommen, ohne die Männer zu wecken. So, wie entsteht eigentlich Schnarchen? So ist der normale Zustand. Also die Atemluft geht durch die Nase, durch den Rachenbereich, sie wird nicht aufgehalten, alles wunderbar. Schnarchen kann grundsätzlich zwei Ursachen haben, nämlich zum einen, dass hier das Gaumenzäpfchen nach hinten fällt und anfängt zu vibrieren, oder dass der Zungenboden das Gleiche macht. Und das ist einfach eine Folge des Alters, es erschlafft alles ein bisschen. Und somit fängt man dann an zu schnarchen. Welche Schnarchstufen gibt es eigentlich? Es gibt so ein ganz leichtes Schnarchen, das ist so ein kleines Röcheln. Dann schon ein bisschen lauter, so ein mittleres Schnarchen. Und dann gibt es sehr lautes Schnarchen. Auf der nächsten Folie habe ich mal mitgebracht, wie das ungefähr aussehen kann, wie man es vergleichen kann. So, wir haben jetzt hier im Moment, ich habe so ein Dezibelmesser, wir haben jetzt im Moment so zwischen 50 und 60 Dezibel. Ich weiß nicht, ob das eine Lautstärke wäre, wo man einschlafen könnte. Ich könnte es wahrscheinlich nicht. Ja, dann sind wir hier im Moment von der Lautstärke jetzt bei einem mittleren Schnarchen. Ich bin sicherlich ein extremer Schnarcher, also ich schnarche über 80 Dezibel. Wenn ich mal versuche, ganz laut zu sprechen, ja, war ich jetzt kurz mal bei 80 Dezibel. Der 80 Dezibel ist eine Lautstärke, wie vielleicht der Presslufthammer macht, ja, oder ein startendes Flugzeug. Ja, was kann man tun? Nämlich zum einen ist es natürlich, wie alles, was vom Körper kommt, die Gesundheit. Zum einen ist es natürlich der Alkoholkonsum, der das Schnarchen fördert. Also wenn ich am Abend 10 Bier trinke, ja, dann schnarche ich halt. Genauso wenn ich eine Stange Zigaretten rauche oder eine Schachtel Zigaretten am Tag, dann ist die Wahrscheinlichkeit, dass ich schnarche, auch viel höher. Was auch noch, eigentlich auch ganz logisch, man fängt ja mit zunehmendem Alter an zu schnarchen, da wird man meistens ein wenig kräftiger. Deshalb ist auch das Thema körperliche Fitness. Also wenn man ein bisschen Übergewicht hat, ist die Wahrscheinlichkeit, dass man schnarcht, auch viel höher. Dann, abends, wenn ich abends was Schweres esse, hat ja mein Körper damit zu tun, das zu verdauen. Dann fange ich auch mehr an zu schnarchen. Genauso ist es bei mir. Ich bin der Büromensch, also ich arbeite ganz Tag im Büro. Wenn ich mal am Wochenende Holz mache, ja, dann bin ich auch abends, bin ich halt kaputt und dann ist da der Körper, fängt er auch leichter an zu schnarchen. Also Punkt 1 wäre die körperliche Fitness. Punkt 2 wäre sich Schlafrituale anzugewöhnen. Das heißt, bevor man ins Bett geht, die Nase richtig gründlich putzen, damit da schon mal nichts drin ist, dass man gut atmen kann. Dann ist es ja oft so, dass man, wenn man anfängt zu schnarchen, dass man in der Rückenlage anfängt. Also ist es ratsam, sich eine schöne Schlafposition zu suchen, vielleicht auf der Seite, mit dem Kopf leicht überstreckt, damit die Atemwege frei sind. Dann gibt es Punkte, die Sie akupressieren können, die gebe ich Ihnen nachher nochmal mit. Ich zeige es jetzt nur mal an einem.
Nämlich bei dem hier in der Mitte. Es ist im Prinzip ganz einfach, bevor Sie ins Bett gehen, massieren Sie hier einfach zwischen den Augen, ungefähr 1 Minute. Die nächsten Punkte, das gebe ich Ihnen nachher nochmal mit, sind hier an der Seite und hier neben den Nasenlöchern. Das können Sie auch machen, wenn Sie eine Erkältung haben. Dann wird die Nase frei, dann bekommen Sie einfach besser Luft. Und wenn Sie besser Luft bekommen, dann schnarchen Sie nicht mehr. Dann gibt es spezielle Anti-Schnarchübungen. Es gab in Brasilien eine Studie, bei der 60% der Teilnehmer, die diese Übungen gemacht haben, weniger geschnarcht haben. Die Übungen gebe ich Ihnen nachher auch mit. Und zwar ist es, ich erkläre es Ihnen nur mal an der ersten, ist es bei der hier so, dass Sie die Zunge einfach an den Gaumen drücken und dann nach hinten ziehen. Gleich einfache Übungen. Die ganzen Übungen sind dafür da, um die Muskulatur in Ihrem Rachenbereich zu stärken. Also erste Übung wäre die Zunge von vorne nach hinten ziehen. Bei der zweiten Übung ist es so, als ob Sie schnalzen wollten. Da drücken Sie quasi mit der Zunge gegen den Gaumen. Bei der dritten Übung ist es genau anders. Quasi hinten nach unten und vorne nach oben. Die Übung kann ich jetzt wiederum gar nicht machen. Sozusagen die Übung wie, als ob man sich erbricht. Ja, und mir wird es dabei schlecht. Also ich kann die nicht machen. Und die nächste ist ganz einfach, nämlich einfach mit dem Zeigefinger in den Rachenbereich rein und den nach außen drücken, dass dort die Muskeln ein bisschen gedehnt werden. Ja, der Schritt 4, dann Hausmittel. Also ihr kennt vielleicht im Prinzip alles, was euch die Nase frei macht. Das kann da Rettich sein. Ihr merkt vielleicht, wenn ihr Rettich reibt, werden die Atemwege frei, dann fangen die Augen an zu tränen, zu laufen. Oder alles andere, Eukalyptus, Latschenkiefer, Fichtelnadeln. Das ruhig in der Wasserschüssel neben das Bett hinstellen, damit es in den Raum geht, damit die Luft auch ein wenig befeuchtet ist. Dann alles an Tee, was auch die Atemwege frei macht. Das kann Arnika sein, das kann Brennnessel, Salbei, Lindenblüten etc. sein. Was auch sehr sinnvoll ist, dass ihr abends eine Nasenspülung macht. Also vorher ins Bett geht, so ein Nasenspülgerät aus der Apotheke, einfach mit Salzwasser, dass einfach die Nase frei ist. Ja, der Schritt 5 wäre ein Produkt, was wir selber entwickeln. Und zwar ist es ein Akupressurring. Ich erkläre euch kurz mal die Wirkungsweise. Von Akupressur habt ihr sicherlich schon mal was gehört. Ja. In dem Fall ist es so, dass es hier in der Hand 2 Stellen gibt, auf die, wenn man draufdrückt, bekommt man besser Luft. Also das, was ich vorher erzählt habe, was man mit diesen ganzen Hausmitteln machen kann, würde auch funktionieren, wenn man hier draufdrückt. Dann müsst ihr es aber die ganze Nacht tun. Das geht natürlich nicht. Deshalb haben wir einen Ring entwickelt, der genau das macht. Der hat innen drin 2 Druckpunkte. Das heißt, eine halbe Stunde, bevor ich ins Bett gehe, lege ich mir den an, bekomme dann besser Luft und schnarche nicht mehr. Klingt eigentlich erstmal ziemlich verrückt. Also, für mich war es erstmal ziemlich verrückt. Und habe dann auch erst gedacht, naja, ich muss halt dran glauben, ne? Bei mir funktioniert's, naja, muss halt dran glauben. Aber eines Abends sitze ich auf der Couch, denke nichts Schlimmes, sehe auf einmal unser Firmenlogo und unseren Ring bei Galileo auf Pro7. Da gibt's diesen Faktencheck, da werden Produkte und Werbeaussagen auf ihre Echtheit überprüft. Und da war unser Ring drin und er hat die Überprüfung überstanden. Dann waren wir genauso bei TAF auf Pro7. Wir haben auch das überprüft, hat auch dort funktioniert. Und genauso bei MDR, Hauptsache gesund. Und wo wir sonst noch waren, weiß ich nicht. Also ich weiß, dass in der Elva-Bericht über uns, in der Bild-Zeitung, ja, Bild-Zeitung, ich bin jetzt kein Bild-Zeitungsleser, ja, aber gut, die haben das, bestellen es, testen es und schreiben darüber, dass es funktioniert. Aber es ist alles nicht wichtig, ne, wenn es irgendwo im Fernsehen funktioniert oder bei mir oder bei Ihrem Nachbarn. Deshalb ist unser Angebot auch immer, dass ihr das einfach zu Hause auch testen könnt. 30 Tage lang. Und sollte es nicht funktionieren, ist es auch gar kein Problem, den Ring wieder zu uns zurückzuschicken. Und dann gibt's auch das Geld wieder retour.